Dudes, ich bin der Martin und weil ich mich in letzter Zeit so wenig aufgeregt habe, wird's wieder mal Zeit zum richtig Ausrasten. Hello. Ziu. Biu. Wuhu. Was ist das für ein Bullshit? Wir spielen zusammen Ink und viel mehr habe ich dazu auch gar nicht zu sagen, wegen dem fangen wir jetzt endlich an mit dem Scheiß. Ich kann nur Level 1 auswählen. Okay. Also das Spiel funktioniert so, du siehst immer nur dein komische Viereckli, wo du bist. Und wenn du dich bewegst im Level, dann wird das Level eingefärbt und sonst siehst du überhaupt nicht, wo du hin musst. Das kann ja nur gut rauskommen. Siehst du? Siehst du, wie das funktioniert? Ich bin mir ziemlich sicher, das könnte schwer werden. Schau jetzt, ich will dort auf, aber ich weiß nicht, wie da hinkommen. Ah, schon vorbei. Es ist hure komisch, wenn du gar nicht siehst, wo du hin musst. Also da jetzt so eine Wand. Da jetzt nochmal ein Quadratli. Ist das alles, was das Level zu bieten hat? Yes! Am besten färbe ich das Shit einfach mal ein am Anfang schon, damit ich weiss, was läuft. Jetzt muss ich eh da rüber und zurück, hin und her. Das Game ist gar nicht kompliziert. Du weißt nie, was durchgeht. Nein! Jo, wenn du dann siehst, was durchgeht, ist es ja nicht schwer. Aber ich muss zuerst die Dinge killen, damit das Tor hier eingefärbt wird. Ich kann erst jetzt raus. Nein, nein, nein! Ah, wie viel von diesen Wichser hat es da eigentlich? Schau, es werden immer mehr. Und natürlich wird es dann auch immer wie schwerer. Wie komme ich jetzt da rauf? So, yes! Ich finde es spannend, dass die Levels hier zuerst musst erkunden und alles. Aber es geht mir auch auf den Sack, dass ich nie sehe, wo ich hin muss, okay? So schwer ist es doch nicht. Aber ich habe die grosse Befürchtung, dass, wenn jedes Mal die Feinde musst killen, dass es dann einfach mühsam wird. Nicht schwer, aber mühsam. Wenigstens sind die nicht so schwer zum Töten. Nein, nein, nein! Jetzt weiss ich, wie das Level aussieht, aber ich muss die scheiß anderen Wichser kaputt machen. Yes! Jetzt kann ich endlich raus, komm! Die Regenbogen pissen da gehen mir recht auf den Sack. Aber jetzt schaffe ich's, oder? Das Level war hure easy gewesen. Schau, es sieht schon ein bisschen deprimierend aus, wenn du keine Ahnung hast, wo du eigentlich hin musst. Ist voll das innovative Game. Wenn nur nicht der scheiß Ficker jedes Mal wird sterben, dann wär's voll in Ordnung. Ich glaube, dass die grösste Schwierigkeit in dem Game davon kommt, dass du jedes Mal wieder musst die Feinde killen, nachdem du gestorben bist. Was passiert da jetzt? Das ist ein verdammter Boss. Schau mal! Ich bin in einem Bossfight. Yes! Einmal getroffen. Wie viel Mal muss ich treffen? Viermal treffen. Oh! So viel zum Thema LSD. Oh Gott, jetzt fängt's mit Stacheln an. Logisch fängt's mit Stacheln an. Selbstverständlich fängt's mit Stacheln an. Wie könnte es auch anders sein? Als ob ich mich nicht schon genug aufgeregt hätte bei den vorherigen Levels. Jetzt muss es natürlich noch Stacheln haben. Ja, mach doch dort Stacheln in die Dunkelheit an. Stell dir vor, du willst schlafen und laufst aus dem Bett raus und willst den Lichtschalter suchen. Und was hat's dort? Stacheln an der Wand. Was ist das eigentlich für ein Herz dort unten? Wenn wir das mal holen. Was ist das? Was bringt mir das? Ich bin nervös. Ich hab gemeint, mit dem Herz könntest du einmal mehr getroffen werden, aber es stimmt nicht einmal. Das ist wahrscheinlich irgend so ein scheiß Collectible für ein Achievement. Aber ich will es trotzdem haben. Das Level macht jetzt schon keinen Bock, weil du hast beim Aufgehen wieder die Stacheln. Und was heisst das? Es wird verdammt schwer zum Zurückkommen. Aber du musst jedes Mal runter, weil da die Kackfeinde sind. Unten dran jetzt auch noch Stacheln. Logisch, merci vielmal. Wieso sind es eigentlich jedes Mal Viereckli, die mich zu Weissglut treiben? Es sind nie Kreis. In diesem scheiß Game sind es immer verdammte Viereckli. Yes, komm, Martin. Gut gemacht. Nein! Oh Gott, ich hab schon gemeint, ich stirb. So, jetzt schaffe ich es aber. Und noch mehr Levels mit noch mehr Feinden. Wie könnte es auch anders sein? Und logischerweise hat es auch wieder Stacheln rum. Herzlich willkommen in meiner Welt. Vor allem, was spritzt das scheiß weiße Viereck die ganze Zeit einfach in die Gegend um? Alles, was ich gebraucht habe, ist natürlich noch bewegliche Plattformen. Als ob es nicht schon genug schwer gewesen wäre. Ganz ehrlich, ich hasse so Levels, wo du musst warten, bis es weitergeht. Weil jedes Mal, wenn du stirbst, bist du wieder am Anfang. Und du musst jedes Mal warten, bis die Schisse weitergeht. Und ich sterbe auch die ganze Zeit, weil ich zu dumm bin. Schau, du hast echt keine Chance, um die Level im ersten Versuch zu schaffen. Weil du weißt ja nicht, was durchgeht. Du musst das Shit immer anspritzen. Ich muss denk hinter dir gehen. Ja, mach vorwärts, es ist langweilig. Ich muss denk hier oben drauf sein und dann warten, weil ich dann hinten runtergehe. Schau. Schau jetzt. Schau jetzt. Ich hab's genau gewusst. Und logischerweise hat's dann dort Stacheln. Schau mal das Level schon an. Als ob ich sonst nicht genug gestorben wäre. Nein, wir brauchen noch mehr Kanonen. Am schlimmsten ist die beruhigende Musik. Wieso sterbe ich immer dort beim letzten Huren scheiß Ficker? Wie komme ich denn da rauf? Yes! Nein, komm, bitte, mach das Game noch schwer. Es ist ja nicht so gewesen, als hätte es nicht vorher schon keinen Spaß gemacht. Aber nein, jetzt müssen wir das Game noch schwerer machen. Hey, nein, das gibt's doch nicht. Wieso muss das Game so hure verdammt schwer werden plötzlich? Zuerst ist es irgendwie ein verdammter Kindergeburtstag gewesen und jetzt ist es schwer wie das huren Impossible Ficki. Du kommst genau in das scheiß hure Fick Dreieck Kasper rein. Nein, das Level schaffe ich jetzt noch und wenn es das letzte ist, was ich verdammt nochmal mache. Verdrecktes hure scheiß weißes verdammtes Viereck-Sohn. Nein, wirklich, das scheiß hure Teil müsstest du kastrieren. Ich hoffe, dass sich das niemals wird fortpflanzen. So, jetzt aber, jetzt aber, jetzt aber! Wieso müssen die Levels immer schwerer werden? Aber wenn ich an Takt gewöhnst, dann ist es machbar und ich bin doch recht gut am Skillen im Moment. Nein, nein, nein! Das Level dunkt dich einfach und dann merkst du, nein, es ist nicht einfach, es fickt dich gerne in den Arsch. Hey, ich sag das, wenn ich noch einmal sterbe am scheiß Level, dann raste ich komplett aus. Ich bin 300 Mal schon gestorben, sagt mir da irgendein Achievement. Die hure Kanonen gehen mir so anders abartig auf einen verdammten Sack, das könnt ihr euch gar nicht vorstellen. Sie sind so huren Arschlöcher und sie schießen immer genau dann, wenn es dich treffen kann, weil es natürlich so timed ist, dass, wenn der Martin das spielt, dass am Schluss wieder alles in den Arsch geht. Es ist so zum Kotzen, das blöde scheiß hure Fuck Game. Mit dem blöden weißen Pimmel. Diesmal weichen wir aus. Hast du die Skills gesehen? So, jetzt habe ich keinen Bock mehr. Jetzt mache ich das Level einfach fertig. Es kann doch nicht sein, dass ich das nicht schaffe. Ich bin doch besser wie das, oder? Schau jetzt hier. Zack. Und jetzt haben wir es geschafft. Funktioniert doch! Verdammte Hure Scheiße! Nein, ganz ehrlich. Es geht mir langsam alles einfach nur noch auf den Sack. So, ich gehe jetzt da einfach so durch. Zack, zack, zack. Ich habe keine Ahnung, was ich muss machen muss, aber jetzt hat es auch noch Stacheln dazu bekommen und alles drum und dran. Ich weiß nicht, ich habe keinen Bock mehr. Es ist so anstrengend, das Spiel, das könnt ihr euch gar nicht vorstellen. Mir ist hundsübel und schlecht und jetzt kommt dort noch mehr. Weißt du was? Fick dich, ich habe keinen Bock mehr. Ich lasse jetzt einfach sein. 46 Level habe ich geschafft, aber 47. ist einfach ein richtiger Hurensohn und ich habe jetzt keinen Bock mehr, um das Game zu spielen. Ich habe keine bunte Farbe mehr gesehen. Ich will jetzt einfach in mein Bett liegen und ein bisschen chillen. Es ist doch zum Kotzen, die ganze Schisse jedes Mal. Nein, wirklich. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Oh! Oh, 720! Das schafft nicht einmal der John Simmon. Gib Gas, Bitch, gib Gas. Mit Grab. Oh! Safety Grab, Perfect Landing. Das sollen wir mal einen nachmachen. Oder jetzt eine Chance. Und da kann ich grinden. Schau jetzt dann. Grind! Oh, Bitches! Und nochmal eine Chance. Diesmal muss ich aber irgendwas machen mit einem Grab. Backflip auf die Chance.